Stellt euch einfach mal vor, ihr seid draußen mit eurer Bunny oder einfach nur ihr seid mit den Kindern am Spielen und irgendjemand von euch rennt in die Brennnesseln rein. Das ist natürlich eine ziemlich unangenehme Geschichte, macht relativ wenig Spaß, kann relativ lange brennen. Aber hierfür gibt es einen richtig geilen Trick, mit dem ihr richtig punkten könnt. Einmal einen auf dicke Hose machen. Nehmen wir einfach an, wir sind jetzt hier mal ordentlich reingelaufen. Au! Nehmen wir an, wir sind da richtig reingelaufen, es fängt ein bisschen an zu brennen. Bisschen unangenehm die Geschichte, ja, machen wir ein bisschen mehr, soll ja auch wirken. Arschloch. So, jetzt haben wir uns hier ein bisschen verbrannt und genau hierfür gibt es den ultimativ richtig geilen Trick, wie ihr das Problem recht schnell wieder aus der Welt schafft. Und dazu gibt es den Breitwegerich, Fußwegerich oder was es noch so als an Wegerich-Arten gibt. Es gibt relativ viele davon. Den häufigsten, den ihr finden werdet, ist vermutlich der Breit- und Spitzwegerich hier bei uns. Und das ganze Ding sieht dann einfach so aus. Wir schnappen uns das Teil, schauen uns ein bisschen an, dass es nicht allzu dreckig ist. Ja, falls ja, ein bisschen sauber machen, ein bisschen... Das brennt schon ganz schön lästig. Ja, es wird auch schon rot. Ja, diesen Rotz da mal wegmachen. Zack. Jetzt könnt ihr das einfach nehmen. Macht das richtig zu Matsch. Ja, dass hier ein bisschen Flüssigkeit entsteht. Das zermatschte. Ein bisschen aufkauen. Und einfach drüber schmieren. Mit Speichel untersetzen, drüber schmieren und ihr seid quasi sofort der Held des Abends. Es hört sofort auf zu brennen. Ja, einmal dicke Hose, Breitwegerich, Fußwegerich, Spitzwegerich, Alpinwegerich, völlig egal. Drauf, zack, ihr seid die Helden. Jetzt kann ich euch natürlich noch so ein bisschen Pornowissen mit auf den Weg geben, wofür das Ding eigentlich noch alles gedacht ist. Das ist blutstillend, keimhemmend, abschwellend, entzündungshemmend funktioniert, Schmerz- und Juckreiz im Allgemeinen natürlich, bei Insektenstichen, gerade wenn ihr Schnaken habt oder irgend so einen Scheiß, ne, könnt ihr natürlich am Lagerfeuer auch wieder einen auf dicke Hose machen. Zack, das Zeug rausgerissen, ein bisschen aufgekaut, der Bunny schön auf den Stich drauf machen oder dir selber und es hört sofort auf zu jucken. Bei Hieb- und Stichverletzungen kann man das verwenden und sogar bei allergischen Reaktionen. Wisst ihr, wenn ihr so Plastik-Scheiß-Klamotten anhabt, irgendwas und ihr bekommt dann so einen leichten Ausschlag, nehmt das Zeug, haut das drauf, fertig. Richtig geil ist es nämlich auch bei Husten zum Beispiel, wenn ihr richtig starken Husten habt, draußen seid, alles ist scheiße, einfach ein bisschen drauf rumkauen, runterschlucken, das löst den Schleim so ein bisschen raus. Der am allerstärksten bekannte Wegerich ist der Alpinwegerich, wie der Name halt schon sagt, der müsste halt oben sein. Richtig abgefahren funktioniert das Ding im Übrigen auch, wenn ihr Blasen am Fuß habt vom Laufen oder so eine Geschichten. Das haben damals die alten Römer auf ihren großen Märschen schon gemacht. Funktioniert mega geil.